Herzlich willkommen zu meiner 7. Deutschstunde. Was erwartet uns heute? Zunächst werden wir uns noch einmal mit der Pluralbildung auf WN, der ersten beiden Gruppen, widmen, und zwar anhand unseres Übungsblattes. Anschließend werden wir uns mit den 3 weiteren Gruppen, die auf EN im Plural enden, beschäftigen, und dann gebe ich euch noch einen kleinen Ausblick. Fangen wir mit dem Übungsblatt an. Hier sind 10 Sätze aufgeführt. Es galt dabei, im Singular und im Plural das Verb sein einzusetzen und ein Adjektiv anzufügen. Ich lese die 10 Sätze wie immer laut vor, und zwar im Singular und im Plural, und ihr sprecht sie bitte in der Pause nach. Ich fange an. Die Freundschaft ist wichtig. Die Freundschaften sind wichtig. Die Mannschaft ist stark. Die Mannschaften sind stark. Die Lösung ist gut. Die Lösungen sind gut. Die Erklärung ist klar. Die Erklärungen sind klar. Die Übung ist nützlich. Die Übungen sind nützlich. Die Möglichkeit ist groß. Die Möglichkeiten sind groß. Die Freiheit ist wertvoll. Die Freiheiten sind wertvoll. Die Wahrheit ist wichtig. Die Wahrheiten sind wichtig. Die Rechnung ist teuer. Die Rechnungen sind teuer. Die Erfahrung ist wichtig. Die Erfahrungen sind wichtig. Ihr bekommt von mir jetzt noch einmal eine weitere Liste mit Adjektiven, und wir greifen immer laut vor, und in der Pause habt ihr Zeit, sie laut nachzusprechen. Ich starte. Braun. Empfindlich. Stark. Bequem. Wichtig. Interessant. Modern. Lebendig. Groß. International. Laut. Bekannt. Sauber. Ruhig. Geräumig. Richtig. Freundlich. Hell. lang,
modern. Und hier ist das Blatt, auf dem ihr in die rechte Spalte den Begriff in eurer Sprache eintragen könnt. Hier seht ihr noch einmal die Übersicht der 5 Gruppen, die den Plural mit en bilden. Wir hatten uns letztes Mal mit den ersten beiden Gruppen beschäftigt. Hier ist es wirklich eindeutig. Worte, die auf schaft, unk, keit und heit enden, bilden immer den Plural mit en. Die Einteilung der letzten 3 Gruppen scheint mir doch etwas willkürlich, so als hätte man nachträglich versucht, eine ganze Reihe von Substantiven, die auch den Plural mit en bilden, in Gruppen einzuteilen. Daher, wir vergessen diese Gruppen. Ich werde euch nochmal eine Reihe von Substantiven zeigen. Hier kommt nun die Liste mit den 20 weiteren Substantiven, die den Plural auf en bilden. Ich starte und lasse immer eine Pause zum Nachsprechen. Das Blatt beinhaltet wieder die Übersetzung auf Englisch, Französisch und Italienisch. Das Auge, die Augen. Das Ohr, die Ohren. Das Herz, die Herzen. Das Bett, die Betten. Das Ende, die Enden. Das Thema, die Themen. Das Museum, die Museen. Das Zentrum, die Zentren. Die Schule, die Schulen. Die Firma, die Firmen. Die Fabrik, die Fabriken. Die Universität, die Universitäten. Die Klinik, die Kliniken. Die Bibliothek, die Bibliotheken. Die Garage, die Garagen. Die Adresse, die Adressen. Die Klasse, die Klassen. Die Lampe, die Lampen. Die Straße, die Straßen. Die Küche, die Küchen.
Diese 20 Substantive sollte man vielleicht im allerersten Lernjahr Deutsch soweit können. Sie kommen alle sehr häufig vor. Und auf diesem Blatt, das ihr jetzt seht, das ihr euch auf Google Drive in meinem Ordner runterladen könnt, könnt ihr selber die Übersetzung in eure eigene Landessprache eintragen. Genau wie wir das eben bei den Adjektiven hatten. Damit haben wir nun die große Gruppe der Pluralbildung auf EN abgeschlossen. Wir machen hier erstmal so eine kleine Verschnaufspause. Die nächsten beiden Stunden dienen dann zwar auch der Pluralbildung, aber wir werden das ein bisschen lockerer anhand eines Bildes uns anschauen. Um danach wieder mit der Pluralbildung weiterzumachen, uns fehlen noch alle Gruppen, die im Deutschen in der Pluralbildung zusätzlich den Umlaut bilden. Ich war mir gar nicht bewusst als Muttersprachlerin, dass der Umlaut ein großes Problem für Lernende der deutschen Sprache ist. Nicht nur zu schauen, wann er sich bildet, sondern vor allen Dingen auch, wie er ausgesprochen wird. Und ich werde parallel mit euch die Aussprache üben, aber wir werden im Anschluss an die Pluralbildungen uns nochmal eine Stunde ganz intensiv mit der Aussprache von Ö und Ü beschäftigen. Ich bedanke mich ganz herzlich fürs Zusehen. Mir hat es wieder Spaß gemacht. Ich hoffe euch auch. Und ich hoffe euch in der nächsten Stunde wiederzusehen.